Angel Falls, ich schenke euch Weihnachten! Echt süß. Hier ist das perfekt. Was hast du gegessen? Was? Helft mir bitte! Er ist hinter mir! Nein! Hera! Nein, nein, nein! Mr. Waters? Diese Nacht verfolgt mich immer noch. Meine beste Freundin wurde umgebracht! Winnie, du musst endlich loslassen. Ist das dein Ernst? Alle wären besser dran, wenn ich nicht geboren wäre. Hey, haben Sie das gesehen? Gab es einen Stromausfall oder sowas? Oh mein Gott! Ich sagte, dass alles besser wäre, wenn ich nicht existieren würde. Tja, Wunsch erfüllt. Der Engel schlägt alle paar Wochen zu. Aber wie kann das sein? Kennen wir uns? Ich bin Winnie, du weißt das! Okay. Ist sie das? Hi! Hi, ich bin Henry Waters. Alles gut, alles ist gut. Sie sind in Sicherheit. Niemand in der ganzen Stadt kennt mich. Ich kenn dich nicht. Was ist hier los? Dad! Soll das ein Witz sein? Und du warst nicht da, um ihn aufzuhalten und er machte einfach weiter. Und er mag das töten. Leider hat der Mörder wieder zugeschlagen. Jetzt gehört ihm die ganze Scheißstadt. Wir müssen ihn aufhalten. Ich will mein Leben zurück. Hey! Frau Weihnachten. Wissen ist das? Wissen ist das? Wissen ist das?